Was machen wir jetzt? Ich bin fertig. Sollte jeder sich besorgen. Die besorgt ihr euch. Und jetzt gibt's Isle of Man. Einmal schön auf laut drehen und genießt mal ohne Gelaber die Fahrerei. Total verstrahlt und los geht's. Zweiter Tag am Schneiden. Wie viele Päckchen? Ist das geiler Scheiß? Ist das ein geilster Scheiß überhaupt ever? Seitdem wir diesen Channel betreiben, haben wir den geilsten Scheiß gerade. Und wenn wir hier mit diesen Fahrszenen durch sind, dann gibt es natürlich noch ein Erklärbärchen-Video. Das kommt dann im Anschluss. Aber bleibt bitte drauf. Rock'n'Roll.
Und im zweiten Teil machen wir dann das Gelaber. Im zweiten Teil kommt das Gelaber. Schön, dass ihr reingeschaut habt. Lasst unbedingt ein Abo da. Es kann sein, dass immer zwischendrin geiler Scheiß kommt. Ich zähle auf euch. Und die nicht vergessen.